Guten Tag. Ja. Folge 4, Ravenous Devils, am Start. Wir haben da en Brief zum Lesen. Und zwar anscheinend den vierten Brief vom Jay. Oder? Jawohl. Ich bin so froh, dass es Ihnen gelungen ist, ihn zu töten. Ich muss gestehen, dass ich kaum widerstehen konnte, mich sofort zu Ihnen zu gesellen, um das Gericht zu genießen. Ich habe mich jedoch zurückgehalten, weil ich dachte, dass das Bankett mit all den anderen zukünftigen Opfern einfach besser wäre. Ich bin sicher, dass mein Warten belohnt werden wird. Mein Vater hat immer gesagt, dass Geduld eine grundlegende Tugend ist. Ich hätte nie gedacht, dass ich ihm einmal zustimmen würde. Dieser alte Bastard war mir nie ein guter Vater. Er ließ mich immer mit unseren Bediensteten allein und überhäufte mich ständig mit nutzlosen Geschenken, obwohl ich eigentlich nur ihn brauchte. Als er starb, erbte ich sein riesiges Vermögen und ich gab sein Geld fleißig aus. Meine lieben Freunde, ihr wärt die Ehrengäste auf all meinen Partys gewesen, in der Gesellschaft der reichsten Leute der Stadt, bei köstlichem Essen, Frauen und Musik. Ach, die gute alte Zeit. Aber das ist schon lange her. Ich war noch ein Junge. Jetzt ist meine Lust am Feiern abgeklungen. Ich besuche viel ruhigere Partys. Es ist gut zu wissen, wann es Zeit ist, ruhiger zu werden. PS, wie fühlt es sich an, jemandem das Leben zu nehmen? Es muss schrecklich sein. Ich wäre nie in der Lage, so etwas zu tun. Jay. Ja. Ich glaub, dem Typen is einfach kotzenfad, kann das sei? Also irgendwie, naja. Bereiten wir unseren Shit mal vor hier. Tschakka, tschakka. Auf geht's. Rein da. So. Gut. Now I just wait. Moving there. Meatball, what will be your destiny? So, wir füllen jetzt alles auf. Schön geschmeidig wie alleweil. Ah, okay. Die füllt das praktisch so auf. Ja, cool. Okay, okay. Ja, dann machen wir erscht einmal bloß eins. Ja, das is auch ganz cool. Dann können wir da nochmal einen einwurschten. Und der andere kommt in den hackfleischhassenden Zerhacker. Und dann. Oh, soll's passen. I should clean this from time to time. Geschäft hab ich jetzt auch derweil schon mal aufgemacht, weil, ja, bis die wieder alle daherkommen. Unser Pub heißt übrigens Fleischesslust. So. Hab ich jetzt grad beschlossen. Aber für hier oben hab ich noch nix. Was wär denn ein cooler Schneidername? Umgarnt. Nee. Das is bescheuert. Also schlechte Wortwitze sind immer gut, aber der is schon arg schlecht. Gut. Da, da, bam, bam. So. Ah, ich muss mich anders hiehocken. Mal wieder. Uah. So. Ah. So, ein bissel nach vorne beugen. Ah, ich hab schon so lang nimmer aufgenommen, dass ich mich echt frag, ob das heut alles was geworden is. Aber hey. Wir werden's rausfinden. Ja. So, was hammer denn da? Ja, geht schon. Stellen wir uns schon mal daneben bereit, weil der Nächste, der was snackt, kann man auffüllen. So, oh, da ist schon alles blutig, scheiße, den haben wir voll vergessen. Gut. Sie wischen. Wunderbar. As fast as I can. Moving there. Zack. There's blood everywhere. I should clean this from time to time. There's blood everywhere. So. Was wir natürlich net da haben, ist da ein neues Schneiderstück eini da, ne? Das ist jetzt schon wieder blöd. Weil jetzt kauft sie das Teil, wo dann da ist. Auch wenn's dasselbe hat. Und jetzt haben wir nix mehr. Jetzt, wenn da einer kommt, müsst der warten. Das ist kacke. Da muss man immer dran bleiben. So. Ja, ja, stopp, stopp, stopp. Schön da noch eine. Schön platt machen. Und wieder neu aufköcheln. So. Zack. Dumm di dumm di du. All right. Ich würd jetzt fast sagen. Dät jetzt fast sagen. Mir dann Nahmaschine uff. Ab, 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 ab. Haben wir noch irgendwas für einen 20er? Ja, Fleisch wohl von dem ganzen Mist. Werkbank. Ja, war schon auch cool, oder? Ja, nehmen wir die Werkbank nur dazu. So. Baking time. As fast as I can. Ja, wieder alles schön auffüllen. Wunderbärchen. Super Sache. So. So, dann wir jetzt auch wieder weiter. So, und sie tut auch schon wieder. People will like this. Ja, dann As fast as I can. schmeiß hinter das Klump. So, schneller, zack, zack. So, Geschäft öffnen. Eam stellen wir da wieder ein wenig mit ein. Und, ach, na halt. Ich wollt da Leiche zerwergeln, das war der Plan. So. Leiche abwergeln. So. Wunderbar. A pie or a meatball? Ah! Überholen. So. Zack. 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 Und du gehst affi. So. Kann ma da wischen eigentlich, wenn der Typ da noch rumliegt? Ja, e wenig unlogisch. Egal. I like this color. Und owi. Und du da her. Sie kauft wieder ebbs. Da mal da kurz noch einschneiden. So. Und abstechen. So. Kassiert ma bei Kannibalistenspielen eigentlich en Streik? Was kostet auch nicht. Naja. Wenn ich das Video veröffentlicht hab, werd ich's wahrscheinlich schon rausgefunden haben. Sollte ich es dann noch veröffentlichen können. Naja, is ja wurscht. Wir werden sehen. Schauen wir mal, da sehen wir's schon. So. Ja. Und da affi. Lauf. All right. There's blood everywhere. Oh, letzte Sekunden. Da kann ich aber nicht genau einschätzen, weil das ist so klar, der Unterschied, dass ich nie weiß, wann's Dödel dann zugeht. Ah, jetzt kommt doch wieder einer. Super. Ja gut, wir haben da oben keine Probleme. Das taugt so. Ja, gut. Eieieiei, sag einmal, der labert die jeden verdammten Tag voll, oder was? Jetzt muss ich schnell was trinken, das gibt's ja nicht. Jeden Tag Briefe schicken, ey, Wahnsinn. Dem is wirklich einfach stinkfad, deswegen frisst er Leit. So viel zu meiner Theorie. Vor allem, er schreibt net emal mehr Begrüßung, der Spacken. Also e bissel Höflichkeit erwartet ma schon, wenn ich schon dei Metzger bin, grüezi noch. Na gut. Ich erinnere mich noch sehr genau an den Moment, als diese Idee in meinem Kopf entstand. Der Balkon von meinem Schlafzimmer bietet eine spektakuläre Aussicht und wenn der Nebel sich lichtet, kann man den Friedhof der Stadt deutlich erkennen. Eines Tages saß ich da und starrte bis zum Einbruch der Dunkelheit darauf. In dieser Nacht konnte ich nicht schlafen. Ich dachte nur an all das Fleisch, das in solchen harten, verzweifelten Zeiten vergeudet wird. Es ist eine Schande, all diese guten Lebensmittel den hungrigen Würmern im Boden zu überlassen. Beim Studieren von Biologiebüchern fand ich heraus, dass es in der Natur viele Tierarten ihre eigenen Artgenossen fressen. Offenbar sind nur die Menschen daran gewöhnt, sich selbst dieser Gewohnheit zu berauben. Von dieser Idee fasziniert, beschloss ich, Menschenfleisch zu probieren, aber es war nicht einfach, eine Leiche zu beschaffen. Zuerst besuchte ich das städtische Krankenhaus. Die Ärzte haben im Moment eine Menge von Leichen zu untersuchen und zu analysieren. Ich bat einen Bekannten um eine Leiche, aber er weigerte sich, selbst nachdem ich etwas Geld anbot. Oh, hast du's net gekriegt? Es war viel einfacher, den Totengräber zu überzeugen. Er besorgte mir einen Obdachlosen, dessen Verschwinden niemandem aufgefallen ist. Ich kochte seine Leiche in meiner Küche und seit ich dieses Fleisch gekostet hatte, konnte ich nicht anders, als mich nach mehr zu sehnen. Später jedoch wurden die Leute misstrauisch und so beschloss ich, damit aufzuhören, zu meinem großen Bedauern. Und jetzt seid ihr hier. Was für ein Segen. Ich hoffe aufrichtig, dass mein Bankett meine Erwartungen erfüllen wird. Jay. Ja. Wunderbar. Genau. Dann do weiter. Ja, mir haben echt einiges an Leichen. A pie or a meatball? So, du hast dei Fettserl, dann nimmst du das einmal. Okay, Upgrades. Boah, was nimmen ma da? Also, Zutaten, ich darf jetzt erst einmal keine neuen machen. So, Backofen. Können wir uns eh nicht leisten. Ist aber auch, naja. Schaufensterpuppen. Nehmen wir jetzt mein Gehilfe, der ist, naja. Brauchen wir noch nicht. Auslage. Mehr Platz in der Auslage. Jo. Na, nehmen wir mal Schaufensterpuppen nur dazu. Die Auslage hat jetzt locker gelangt. Die Schaufensterpuppen sind alleweil ein bissel doof. Weil die brauchen so lang. Hab ich die Nähmaschine eigentlich schon geupgradet? Ich mein, jetzt ist es spät, aber für die nächste. Doch, hab ich eigentlich schon, ja. Es braucht doch alleweil. Das ist irgendwie das Leidigste am ganzen Spiel, da die Klamotten nähen. As fast as I can. That smells so good. Baking time. Ja, mir wurschteln jetzt trotzdem einen eini. Weil es wären sonst zu viel. Man kann ja immer bloß ein gewisses Maß an Leichen da rumliegen haben. A pie or a meatball? What will be your destiny? Und dann machen wir wieder das Geschäft auf. So, kommen Sie ran, kommen Sie näher. Hier beim fetzigen Klamottennäher. Hab ich Näher mit näher gereimt? Ja, eigentlich schon, aber es sind trotzdem zwei verschiedene Wörter gewesen. Haha. Oh, verdammt. Die Auslage ist ja gar nicht richtig voll. Bissel. Ja, jetzt war doch glei ganz schön Kunden da, hey. Hätt ma jetzt net denkt. Und da is schon wieder nix in der Nahmaschin. Meine Fresse. Furchtbar. Streng di halt emol o. So. Ach, halt das. Na, na, stopp, stopp, stopp. Leiche zerwurschten. Nimm die Leiche. So, und du zerwurschten. So. It's really warm. So. So, jetzt geht's schon langsam anders. Jetzt müssen wir schon ein wenig schneller werden in unseren Abläufen. Baking time. Damit nix passiert. So. Würsteln holen. So. Aus dem Ofen nehmen. Von der Nahmaschine nehmen. Und auf geht's. So, du das da. It's really warm. Eine. So. Und abstechen. So, und in den Ofen. As fast as I can. Now I Ja, jetzt geht's schon anders. Das Tempo hat jetzt schon gut angezogen. I like this color. Now I just wait. There's blood everywhere. So, taugt schon soweit. Taugt schon soweit. Okay. Ja. Mehr Auslage, mehr Gut. So. Smell. Gut. As fast as I can. Hey, is wieder draußen. Cool. Ah. Heut is echt kein guter Aufnahmetag. Zuerst bin ich so doof und schalt mein Geschirrspüler ein und dann fangt das Gewitter an. Yay. Tolle Sache. Baking time. As fast as I can. Baking time. So. Da mal wieder wursteln. Wurschtel der Wurschtel. So. I should clean this from time to time. Wo jetzt drei davon, ey. Okay, jetzt geben die Leichen aa noch mehr, oder was? Prinzipiell ja cool, aber ich bin voll. People will like this. Bumm, voll. Na. People will like this. Ja, mache ma mal die Bude auf. Jo. Oh, Squealer kimmt näher. Ich dät jetzt sagen, es is die letzte Runde für heit. So. Einmal erstechen. Auffüllen. Zack. Bumm. There's blood everywhere. Zack, bumm. Na, halt, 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 da gehst her. Und da gehst her. I like this. Treibt sie. This is a masterpiece. Ja, man merkt schon, der Laden wird anspruchsvoller. Es kemmen mehr Leit. Die Google-Bewertung schlägt zu. As fast as I can. Wir haben überall Werbung gemacht, gelbe Seiten, Yelp, überall. Moving there. Mir geht's ein bissel ab, dass da nirgendswo angezeigt wird, wie viel Leichen dass ich da noch reinschmeißen kann. Das is ein bissel schade, weil, ja, es schon cool is, wenn man's weiß. Naja. Wupp. Lupp. Aber wenigstens kommt jetzt auch mal Kohle in die Bude. Ja, jetzt weiß ich auch net. Ich sollte ein paar Leichen in der Küche loswerden, bevor ich mehr umbringe. Ja, okay, jetzt haben wir soweit. So. Dann keihen ma mal ei da. There's blood everywhere. Ja, jetzt werren mer schon beliebter. Hammer schon mehr Geld. War fast nummal für d' Auslage. Oder für d' Puppen. Ja, nemme mer Puppen. Zurück. Now I just wait. As fast as I can. Gehst du mol da uffi dabei? Du tust da mol aa. All right. They look good. So, jetzt stocken mer unsern Shit noch auf und dann war's es für heit. Das klingt doch gut. Klingt doch gar net so blöd. Wo soll ich denn wohin mit die ganzen Leit, hey? Unglaublich, was für en Aufruhr, hey. Ah. So. Gut, gut. Was dann mer da jetzt noch neiwursteln? Und dann geht's rund. So. Da dann mer aa nochmal nachschlagen. Und fertig sin mer. Das passt alles. Da is alles voll. Ja, kann ma da anschauen. Aber ich find's, da schaut's, is cooler, wenn ma so überprüft. Keine Ahnung warum, aber hey. Egal. Ja, ich hoff, das Spiel taugt euch und falls ja, Like net vergessen. Und ja, weil dann sieh ich, ob's Bock auf das Spiel habt's oder net. Die paar Hanseln, wo zuschauen. Und ansonsten war's das halt von mir. Also dann, ciao, ciao.